Es ist der 11.11.2025. Während in einigen Teilen der Bundesrepublik Fasching gefeiert wird, bin ich auf dem Weg zum Kontrollbesuch beim Zahnarzt, den ich wie immer viel zu lange vor mir hergeschoben habe und nun froh bin, überhaupt noch einen im aktuellen Jahr bekommen zu haben. Ich meine, wer von uns kann wirklich auf den Stempel im Krankenkassenhemdchen verzichten? Als ich im überraschend leeren Wartezimmer Platz nehme, fällt mein Blick auf etwas, an das ich seit Jahren nicht mehr gedacht hatte. Ein Relikt aus einer anderen Zeit, welches mir beinahe das Gefühl gibt, einen alten Freund wiederzutreffen. Eine Bravo-Zeitschrift. Aber was ist das? Warum ist die Zeitschrift so dünn? Warum fühlt sich das Papier so glatt an? Und warum kenne ich so gut wie keinen Menschen, der hier abgedruckt wurde? Was ist eigentlich mit der Bravo passiert? Falls du auch mit Starschnitten an der Wand, Dr. Sommergeschichten und peinlichen Bravo-Psychotests groß geworden bist, dann bleib unbedingt dran. Und bevor wir reinspringen, wenn dich solche Popkultur-Deep Days interessieren, lass gerne ein Abo da. Das hilft mir mega weiter. Danke! Deutschlands größte Zeitschrift für junge Leute. Ein Röntgenbild und einige Zahnpasta-Probetuben später begab ich mich also auf Spurensuche. Erster Anlaufpunkt, die offizielle Webseite. Und, wie sage ich's nett? Ich find's scheiße. Es fühlt sich an wie ein chaotisch zusammengewürfeltes Pinterest-Board. Stars, Modetests, irgendwas mit Liebe und absolut kein Hinweis auf die eigene Geschichte. Ich saß davor und dachte wirklich, warte mal, das ist die Bravo. Wo sind denn über 65 Jahre Jugendkultur geblieben? Wo sind die Starschnitte? Wo sind die Love Stories? Was zum Teufel ist eigentlich passiert? What the f is this? Ganz einfach. Das Internet ist passiert. Alles, wofür man die Bravo früher brauchte, bekommst du heute kostenlos. Und zwar überall. Du willst Tipps zu Liebe und Sexualität? Frag Dr. Google. Du willst wissen, was irgendein Star gerade macht? Check sein Instagram oder TikTok aus. Die Bravo war früher das Tor zur Welt. Heute, die Welt postet sich einfach selbst. Aber eigentlich muss man verstehen, wie groß diese Zeitschrift war. 1956. Erste Ausgabe. 30.000 Exemplare, Marilyn Monroe auf dem Cover. Und schon nach ein paar Jahren über 500.000 pro Woche. In den 60ern und 70ern spiegelt die Bravo praktisch alles wider. Beatles, Hippies, Popkultur, Jugendbewegung. Über Jahrzehnte war die Bravo die Stimme einer jungen Generation. Highlights aus der goldenen Ära: der Starschnitt. Poster in Lebensgröße zum Ausschreiben. Eine der wohl raffiniertesten Marketingstrategien der damaligen Zeit. Denn, um den ganzen Star zu bekommen, musst du alle Hefte in der Folge kaufen. Und das konnte schon mal dauern. Fotostories über die ganze Schulhof-Sozialdynamik entstanden sind. Und natürlich Dr. Sommer. Der Ort, an dem ganze Heerscharen von Kindern ihre sexuelle Aufklärung bekamen. Das war mehr als ein Magazin. Das war ein Ritual. Aber dann kam der Wandel. In den 1980ern ging die Auflage erstmals runter, mangels großer neuer Stars, die man hätte präsentieren können und die für den nötigen Auftrieb gesorgt hätten. 1989 spielt die deutsche Geschichte der Bravo massiv in die Karten. Die deutsche Wiedervereinigung kam. Und plötzlich landete die Bravo 1991 bei 1,58 Millionen verkauften Heften pro Woche. Irgendwie logisch, wenn sich der Absatzmarkt plötzlich um ein ganzes Land erweitert. Der absolute Rekord. Leider hält der Hype nur bedingt an. Über die kommenden Jahre sinken die Auflagezahlen kontinuierlich. 2005 gelingt dem Magazin nochmal ein fühlbarer Aufschwung dank eines Phänomens. Tokyo Hotel. Als die Teenie-Band damals Deutschland und Europa für sich einnimmt, spielt die Bravo als Medium wieder eine größere Rolle. Und auch ich blieb damals nicht von der Manie verschont. Tokyo Hotel zählten allein von 2005 bis 2007 26 Mal das Cover der Zeitschrift. Aber auch Bill, Tom, Gustav und Georg konnten das Schicksal der Zeitschrift nicht langfristig drehen. Spätestens in den 2010er Jahren hämmert die Veränderung so hart ans Tor, wie die weißen Wanderer in Rhodos Todes. Internet, Musikfernsehen, die ersten Foren und später Social Media. Die Jugendlichen brauchten die Bravo nicht mehr als Informationsquelle. Sie hatten sie plötzlich selbst in der Hosentasche. Und das spürt die Zeitschrift brutal. Heute liegt die Auflage bei unter 50.000 Stück. Ein Minus von 95% im Vergleich zum Jahr 1998. Die Jugend bekommt genau die Bravo, die sie verdient. Und dann kamen die inhaltlichen Probleme dazu. Die Bravo war für viele plötzlich altmodisch. Vor allem Bravo Girl wirkte irgendwann wie eine Zeitkapsel. Tipps wie: Oh, guck Jungs immer leicht von unten an, dann wirkst du am süßesten. Sorry, aber Excuse me? Wir haben 2022. gleichzeitig war die Bravo sprachlich immer reißerischer geworden. Online-Titel wie Penisform, das sagt sie über den Charakter der Jungen aus. Oder krass, daran denkt die Hälfte der Frauen beim Sex. Mischung aus Clickbait und altbackenem Frauenbild passte einfach nicht mehr ins neue Selbstverständnis der Zielgruppe. Und dann begannen die nächsten Einschnitte. 2015 wurde der Erscheinungsrhythmus auf 2-wöchentlich verlagert. Seit 2020 erscheint die Printausgabe nur noch einmal im Monat.
Der Verlag verlegte außerdem 2021 die gesamte Redaktion von München nach Köln. Ein Teil der Redaktion wurde dabei entlassen, andere sollten sich fortan nur noch um die digitalen Inhalte der Bravo kümmern. Manche Medien nannten das dann den Weg der Bravo ins Hospiz. Der Verlag selber sagt, nein, wir glauben an die Marke. Aber die Wahrheit ist, man kämpft. Und zwar heftig. In meiner Jugend spielte die Bravo eine durchaus wichtige Rolle. Zumindest unter den Mädchen war es ganz normal, diese regelmäßig zu lesen oder auch gemeinsam mit meinen Freundinnen durchzublättern. Aber spätestens mit 15, 16 Jahren war dann auch bei mir Schluss. Ganz ehrlich, Frau Professor Süßmuth, haben Sie jemals eine Bravo in der Hand gehabt? Nachdem ich nun viel in der Theorie über den aktuellen Status der Bravo geredet habe, wird es Zeit, dass du und ich einen Blick in die aktuelle Ausgabe werfen. Und dann starten wir rein. Von außen schon, man sieht es hier ganz gut, die Bravo ist jetzt so ein Hochglanzmagazin geworden. Früher war sie, ja, ich würde sagen, normales Papier, schon fast rau und so gefühlt. Wenn man zu lange angefasst hat, hatte man die ganze Tinte an den Händen. Ich glaube, das ist sogar hochwertiger, aber es ist trotzdem eigenartig. Gut, hier können wir, glaube ich, direkt drüber, weil ich habe schon früher nicht die Inhaltsverzeichnisse gelesen, werde ich jetzt heute nicht damit anfangen. Ja, Gossip mit sehr vielen Menschen, die ich persönlich nicht kenne. Ein Artikel über Freundschaft lernen und dann den Wicked-Film thematisieren ist auch wild. Vor allen Dingen, wenn man sich etwas länger mit allen Geschehnissen rund um Ariana Grande, Cynthia Erivo und andere Stars dieses Films beschäftigt. Das ist ja schon fast eine Dr. Sommer-Seite. Aber ich glaube, das gibt es so nicht nochmal im Heft. Viele über aktuelle Musikstars, die ich leider alle nicht kenne. Tipps für dein erstes Date. Ich habe vorher schon mal reingeblättert, so schlimm sind die gar nicht. Dr. Sommer. Tja, wann darf ich was? Die Themen haben sich in der Richtung nicht wirklich verändert. Dann hier natürlich ganz wichtig, Poster. Für mich war das früher tatsächlich interessant. Jetzt, ja, weiß ich nicht. Also, falls jemand das Taylor Swift Poster möchte oder ein anderes, sagt einfach Bescheid in den Kommentaren. Ich brauche es nicht. Das sieht tatsächlich jetzt aus wie in der, wie heißt das? InTouch oder so? Ja, genau, die Bravo-Hit-CDs gibt es immer noch. Das hat mich tatsächlich erstaunt in der Recherche. Hätte ich gar nicht gedacht, dass es die als Tonträger wirklich noch so gibt, aber so viel hat sich inhaltlich, glaube ich, nicht geändert. Aber das ist vielleicht auch genau das. Was ist das? Ein KI-Bild, was man auf maximal vergrößert hat und damit die Bildqualität einfach total geschrottet hat. Ich weiß nicht, ob das hier rüberkommt. Und dann haben wir es auch schon geschafft. Es sind 82 Doppelseiten. Man mag es kaum glauben. Es fühlte sich deutlich weniger an. Wir müssen uns schon etwas daran halten, was die Mehrheit der Leser wünscht. Die Bravo hat versucht, mit Social Media mitzuhalten. Nach dem Motto, sie war stets bemüht. Aber das Problem ist, die Zielgruppe betreibt heute selbst Medien. Sie brauchen keinen Mittelsmann. Jeder hat heutzutage die Möglichkeit, sein eigenes Medium, seine eigene Marke zu werden. Ich meine, ich mache mit diesem Kanal ja auch nichts anderes. Und immer, wenn man sich als Bravo-Redaktion gerade angepasst hatte, war die eigene Zielgruppe schon wieder weitergezogen. Neue Plattformen, neue Formate, neue Sprache. Das ist ein Wettlauf, den man als klassisches Printmedium kaum gewinnen kann. Also, was bleibt? Die Bravo existiert. Noch. Sie entwickelt sich zu einem Relikt. Aber der frühere Glanz, der Wow, morgen ist Donnerstag-Moment, der ist weg. Sie begleitet Jugendliche heute immer weniger und wenn dann eher digital. Das Printheft ist eine Art nostalgisches Sammlerstück geworden, was irgendwann Museumswert erreichen wird. Aber die Ära, in der die Bravo das Leitmedium der Jugend war, ist vorbei. Dann sitze ich hier vor meinem PC und denke wieder an meinen Fund aus dem Wartezimmer der Zahnarztpraxis. Und eine kleine Spur Melancholie schwingt dabei mit. Bravo erinnert mich an eine Zeit, in der man sich noch nicht ständig vergleichen musste. In der du nicht 1000 Meinungen gleichzeitig bekommst, sondern eine einzige Stimme hattest. Die Bravo, die mit dir durch die Pubertät. Sie war nicht perfekt, aber sie war da. Und vielleicht ist genau das der Punkt. Es geht weniger darum, ob die Bravo überlebt, sondern darum, dass jede Generation ihren eigenen sicheren Ort verdient hat. Wenn dir dieses kleine Zeitreisevideo gefallen hat, dann lass super gerne ein Like da und schreib mir in die Kommentare, ob du früher Bravo gelesen hast oder ob das alles komplett an dir vorbeiging. Ich bin mega gespannt auf eure Geschichten. Du und ich haben auch eine Menge zu besprechen. Bis dann, People!